Im Frühling ist es am schönsten, weil er so viele bunte Farben mitbringt. So sagen manche. Auch der Stadtbauhof Güstrow ist in diesen Tagen emsig bei der Arbeit gewesen, um genau diese Farben in die dafür vorbereiteten Kübel und Beete zu bringen. So wurden vor dem Güstrower Bahnhof Stiefmütterchen und Primeln in verschiedenen Farben gepflanzt. Wer aber einmal aufschaut von den bunten Blumen, der wird vielleicht etwas irritiert sein. Denn auch bis jetzt kamen noch keine Flaggen wieder an die dafür vorgesehenen Masten. Es wäre doch zu wünschen, dass Gäste aus dem Bahnhof kommend mit wehenden Fahnen begrüßt werden könnten. Dafür sind aber die Mitarbeiter des Stadtbauhofs nicht zuständig. Sie haben in den Wintermonaten vor allem Wald- und Gehölzarbeiten ausführen können, da es ja kaum geschneit hat. Auf jeden Fall aber haben sie Farbe in die Stadt gebracht. Denn insgesamt haben die Mitarbeiter in diesen Tagen mit 3500 kleinen Frühblühern wie Hornfeilchen, Stiefmütterchen und Primeln die Stadt verschönert.